Hallo und herzlich willkommen zu unserer exklusiven Besichtigung in Erdmannsdorf. Heute zeige ich Ihnen eine charmante Dachgeschosswohnung mit Kamin, die modernes Wohnen mit einem gemütlichen, behaglichen Ambiente vereint. Ideal für alle, die auf der Suche nach einem besonderen Zuhause sind, und das zu einem unschlagbaren Preis. Diese ca. 88 Quadratmeter große Dachgeschosswohnung bietet Ihnen 3 Räume, die optimal aufgeteilt sind. Im Herzen der Wohnung befindet sich eine helle Stube mit einem einladenden Kamin, der an kühlen Abenden für eine warme Atmosphäre sorgt. Weiterhin gibt es ein geräumiges Wannenbad und eine funktionale Küche, die Ihren Kochträumen Raum gibt. Ein ausgebauter Dachboden bietet zusätzlichen Stauraum oder kann als kreativer Rückzugsort genutzt werden. Alle installierten Leuchtmittel, Insektenschutz und Verdunklungsrollos an den Dachfenstern können selbstverständlich mit übernommen werden. Zur Wohnung gehört außerdem ein praktischer Abstellraum, ein Keller sowie 2 Schuppen, die im Garten bereitstehen. Optional können Sie einen Stellplatz in der Garage für nur 25 € monatlich anmieten. Und auch die Nutzung eines Teils des Gartens ist für weitere 25 € pro Monat möglich. Diese Extras bieten Ihnen zusätzlichen Komfort und Flexibilität, ganz nach Ihren Bedürfnissen. Die Wohnung befindet sich in Erdmannsdorf in einer ruhigen Nebenstraße, perfekt gelegen in einer familienfreundlichen Umgebung. In unmittelbarer Nähe finden Sie die Grundschule und den Kindergarten Budel-Flink. Mit nur 8 Minuten Fahrt erreichen Sie Flöhr, wo alle Einkaufsmöglichkeiten, Schulen und weitere Annehmlichkeiten warten. In etwa 18 Minuten gelangen Sie auch in die Kulturhauptstadt Chemnitz und auch das idyllische Augustusburg ist nur einen kurzen Weg entfernt. Diese Dachgeschosswohnung mit Kamin ist ab Februar 2025 verfügbar und sie wartet nur darauf, von Ihnen entdeckt zu werden. Kontaktieren Sie uns für einen Besichtigungstermin und überzeugen Sie sich selbst von diesem besonderen Wohngefühl. Vergessen Sie nicht, unseren Kanal zu abonnieren und dieses Video zu liken, um keine unserer spannenden Immobilienbesichtigungen zu verpassen. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis bald.